Ja, das nächste Liedl, das is relativ neu, brandaktuell. Das hab ich vor 3, 4 Monaten geschrieben. Der Anlass war Fukushima. Also wirklich brandaktuell. Und ja, das ist jetzt das erste Liedl, das ich im Auftrag geschrieben hab. Da hab ich mich sozusagen prostituiert. Ja, die Atomindustrie, die ist ja seit Fukushima völlig in der Krise. Ja. Und jetzt immer, wenn ich das Lied sing, krieg ich a Prämie. Also das werd ich heit dreimal singen. Dann kennt's ihr beim dritten Mal vielleicht schon mitsingen. Und ja, die Atomindustrie, die hat ein richtiges Imageproblem. Und die haben sich dann so einen Imageberater genommen und der hat gesagt: „Ja, also ihr müsst unbedingt eine Kampagne machen gegen diesen Ausstieg. Am besten macht's ihr einen Kampagnenhit, also so mit Musik.“ Musik hat ja good vibrations, ja, also so positive Strahlung. Und das ist, was ihr jetzt braucht, ja. Und ja, dann hab ich mich beworben und dann hab ich dieses Lied geschrieben. Und das ist so ein Appell an die Merkel, dass sie sich das nochmal überlegen soll mit dem Ausstieg. Und das Liedl heißt „No Risk, No Fun“. Ja, wenn's wollt's, kennt's gern mitsingen, also der Refrain ist recht einfach. Ja. Ich weiß nicht, wie ihr das mit der Merkel habt. Ja. No risk, no fun. Koa Risiko, koa Gaudi. Angie, lass laffe, geh weiter, Madel, trau di. So sprachen E und VDN und RWE: Reaktoren abschalten, des dät gar net geh. Sie wollen natürlich weiter ihren Profit, beim Ausstieg spielen sie drum net mit. No risk, no fun, koa Risiko, koa Gaudi. Angie, lass laffe, geh weiter, Madel, trau di. Was schert en Manager, wenn's scheppert? Ja, meinst du grad, der is so deppert und geht zum GAU, wenn's gfährlich wär? Für was gibt's denn die Feuerwehr? No risk, no fun. Koa Risiko, koa Gaudi. Angie, lass laffe, geh weiter, Madel, trau di. Hast gehört, da hinten hat's recht gscheppert. A Flugzeug hat's heit voll zerdeppert auf unserm AKW. O Jeckerl, des is gar net schee. Der Reaktor glüht im Abendrot, strahlt Cäsium und a bissel Jod. Im Sicherheitscheck kam er no ganz gut o, aber was uns jetzt umbringt, ist das Restrisiko. Der Reaktor glüht im Abendrot, strahlt Cäsium und a bissel Jod. Im Sicherheitscheck kam er no ganz gut o, aber was uns jetzt umbringt, ist das Restrisiko. Restrisiko, bloß das Restrisiko. Dankeschön, merci.